Sauer Regen von Dani Smile 79, vorgetragen von Green World Facts TV. Mikroplastik im Trinkwasser, in der Nahrung Glyphosat, da hilft noch nicht mal das Abkochen bei über 90 Grad. Chemtrails am Himmel, Abfall im Meer, die Umwelt wird verpestet und die Natur leidet darunter sehr. Feinstaub in der Luft, Atommüll wird begraben, anstatt mal das Fahrrad zu packen, fahren Sie lieber zum nächsten Bäcker mit dem Wagen. Die Autobahnen sind überfüllt, alles muss immer schneller. Wir gehen mit unserer Erde um, als hätten wir noch eine zweite im Keller. Der Regenwald wird gerodet, Tierarten sterben aus. Wir saugen der Erde noch den allerletzten Öltropfen raus. Naturkatastrophen häufen sich und die Klimaerwärmung steigt. Wie lange das unsere Natur noch mitmacht, ist ein Spiel auf Zeit. Wir können uns von unserer Schuld nicht reinwaschen, da hilft auch kein Beten. Denn was von da oben runterkommt, ja, das ist saurer Regen. Und wenn wir weiter so machen, dann wird es irgendwann richtig krachen. Denn die Natur zahlt es uns heim und die Kinder unserer Kinder haben dann nichts mehr zu lachen. Auch in diesem Gedicht werden mehrere Umweltprobleme angesprochen. Was Chemtrails betrifft, ich teile nicht diese Meinung. Aber jedem das Seine. Der Autor macht es, finde ich, sehr gut. Er spricht Mikroplastik sowie Glyphosat, Feinstaub, Atommüll, die Regenwaldzerstörung und noch vieles mehr an. Aber der Autor nennt auch Lösungen, wie Fahrradfahren statt Auto. Ich finde es also ein super Gedicht in Türchen 18. Also lasst ein Like da und kommt morgen wieder zu Türchen 19. Also bis morgen, ich freue mich auf euch.